Standen ein paar übereinander, aber wir haben jetzt immer noch Visual Votes. Die haben wir ja eigentlich auf unsichtbar. Either way, viel Spaß. Was, dass man die Rolle sieht, oder was? Dass man nicht sieht, wer was gevotet hat. Hä, das hatten wir doch noch nie an. Ja, ich war gemütlich am Dreckwäsche einsammeln, da sehe ich einen toten Fred. Und laut Musste das jetzt sein? Karte Showers. Ja, bin das ist die Dreckwäsche, das ist richtig. Ich bin in Electrical und mach diese Aufgabe und ich war fast fertig. Ich habe 4 von den 7Türen und weil jetzt jemand reportet wurde, darf ich das gleich nochmal machen. Nee, das Nee, behält es einen Fortschritt. Echt? Kann sein, das war dann. Ah, Aber ich habe ihn, Gott sei Dank. ich kann es bestätigen, ich habe ihn gesehen. Also ich bin in Main Hall gestartet, hab dann in Showers die Shower gedengelt und bin jetzt gerade über Electrical zu Security und muss da so ein Videoband spulen. Ja, ich habe Lukas auch gesehen und das Wir war leben auch noch. kurz nachdem es, genau, kurz nachdem das Licht auch wieder anging und ich lebe noch. Ich bin links oben in Brick mit Juti gespawnt und erst dann, glaube ich, erstmal nach rechts gelaufen. Ich bin in die Vault, hab den Diamant geputzt und bin dann nochmal in Juti reingelaufen. Er kam dann, glaube ich, die Treppe runter von oben und ich bin dann ja auch kurz hoch und hab dort den einen Task gemacht und er wäre jetzt eben Richtung Brücke gegangen. Hat jemand von euch Tim gesehen? Nee. Ich hab nur Chris gesehen. Ich hab bisher noch gar niemand getroffen. Ich bin in der Cargo Bay gestartet und hab dann irgendwie probiert, diesen Mülleimer aus der Tonne zu bekommen. Und wollte dann Electric fixen, aber war schon einer schneller als ich. Und tatsächlich noch niemanden von euch getroffen. Aber, Ja, ja, das ist angenommen halt hätten wir uns ein gleich bisschen getroffen. Ich bin auch in der Mitte gespawnt. Ich hab Lukas gesehen am Anfang. Ich bin dann nach oben. Ja, ich bin in Cargo Bay gespawnt, nicht in der Mitte. Ja, lass mich kurz ausreden. Ich bin gerade zu Records und dann durch Lounge und bin gerade in Cargo Bay reingelatscht. Aber ich hab dich noch nicht Ja, ich gesehen. bin in dem Mülleimer am Rand von Cargo Bay, wo es Richtung Electrical geht, wo dieser komische, wo der, da ist doch auch dieser Monitor, wo man gucken kann. Kann sein. Also ich hab auf jeden Fall Lukas auch gesehen in der Mitte, Chris hab ich nicht gesehen allerdings, aber wenn du in Sin Electrical schon eine Weile rumstehst, kann das natürlich auch sein. Wir haben 20 Sekunden und wenig Anhaltspunkte. Aber ich würd mal Die Frage ist Armin auf halt dem Schirm grundsätzlich, behalten. bei 6 Leuten und 2 Impostern kann es halt sein, wenn die Imposter jetzt beide einkillen, dass es halt einfach aus ist, ne? Ja. Schwierig. Also, Ich weiß aber nicht, aber es hat gibt zu lange keine gedauert. Hinweise. Zu Ja, wenig. das ist richtig. Aber ich würde zumindest Armin auf dem Schirm behalten. Aber minimalst Informationen halten. Ah, verdammt. Baum, du fieser Fiesling! Aber Baum hat mich gar nicht getötet, ne? Nee, ich hab dich Und David. Baum, du fieser Fiesling. Baum hat mich wirklich getötet. Also ich lebe ja noch. Töten, Juti, aber ich hatte noch Cooldown, tut mir leid. Dabei war ich David. gerade bei Punkt 6 von 7. Ihr hättet mich wenigstens das zu Ende machen lassen können. David ist so ein kranker Perverser, der mir dabei zuschaut, wie ich Leute abschlachte. Sowas. So Mal eine von wegen. Frage. Ich habe immer den Eindruck, dass die Tasks nie was dazu beitragen, ob man jetzt die Imposter wirklich unter Druck setzt oder dass das Ganze gelöst wird. Kann man nicht irgendwie die Tasks ein bisschen runterstellen, also dass man weniger machen muss? Die Map Ja, hat halt also, schon lange Laufwege, das stimmt. Nicht verkehrt. Gerade bei acht Leuten, zwei Imposter stimme ich zu. Ich mach mal drei lange, drei kurze, statt drei, fünf. Hm? Ja, gucken Und- wir mal, wie das ist. Anonymes Noch eine Änderung? Voting? Fragezeichen? Hatten wir doch eigentlich immer aktiviert, oder Ja, nicht? das hatten Nee, wir doch eigentlich- nie. Ach so, okay. Wir hatten immer. Nee, stimmt, wir konnten ja immer sehen, dass Philipp sich selber votet. Richtig. Würde ich nie tun. Niemals. Soll ich Kill Cooldown hochsetzen bei 8? Mach ich. Ja. Ihr habt jetzt einmal gewonnen, ich würde es mal so lassen. Ja, okay. Okay. Langsam ist halt unfair und die Imposter wissen, was die Tasks tun, und man kann es nicht mehr damit kriegen. Viel Spaß. Was soll ich Viel denn Spaß. nicht spielen, ne? Ebenso. Boah, das war schnell. What? Ich bin mit Armin und David in Kitchen gestartet. Oder zumindest habe ich die beiden noch gesehen. Und David ist tot, als ich kurz nach oben gegangen bin, um die Kalaschnikows ins Regal zu tun und wieder zurückgegangen bin, lag da David. Okay, da war ich aber schon weg. Bin Wo bist du direkt denn hin? weiter. Ich bin jetzt beim Handy Empfang kriegen. Nochmal, wo war die Leiche? In der Küche. Okay. Also leider ist daran, glaube ich, ein Logikfehler, weil man kann ja erst einen Upload machen, wenn man den Download gemacht hat. Ich glaube, das sind beides unten Upload-Tasks. Und ich bin nämlich in diesem Aktendings gestartet und ich habe gerade einen Download gerade erst fertig bekommen. Ich halte das für nicht möglich. Bin Nee, ich doch mir nicht nicht sicher. Ist nur eine Vermutung, aber ich glaube, dass man dort halt, man hat ja immer einen Download und einen Upload. Ich Also glaube, dass gelb- das die Uploads sind. Gelb und Pink, Lukas und Fred waren beide bei mir in der Shower, glaube ich, beziehungsweise daneben. Records. Shower, Records. Records? Okay, Entschuldigung, ein weiter nördlich. Ja, kein Problem. Mhm. Juti, Chris, wo seid ihr? Was macht ihr? Ich hab ganz zum Schluss bin ich mir gar nicht sicher, ob ich jemanden gesehen habe. War irgendwann jemand ganz zum Schluss im Medical? Ich war mir nicht sicher, ob das eine Zimmerpflanze ist oder sowas. Ich bin ja, Dann ich war's dachte, Juti, der ist zumindest auch grün. ich Ich bin- dachte, Kann sein. nee, ich dachte, in Medical würde mich David stehen, deswegen war ich jetzt verwundert, dass er tot ist, weil da was Blaues stand. Ich bin in Cargo Bay gestartet und bin gerade durchs Medical gelaufen. Ich war in der Brig und bin zum Polieren gegangen und war überrascht, wie schnell das ging. Also nicht das Polieren, aber das Killen. Hat jemand Tim gesehen, beziehungsweise wen hat Tim gesehen? Habe ich gerade eben gesagt, Lukas und Fred waren beide bei mir. Achso, nee, stimmt, wir waren zusammen. Sorry, falsch. Fred, wo bist du unterwegs? Genau da, wo das Tim gerade Ach, gesagt hat. Scheiße, Mann. Warum höre ich nicht so halb zu? Das ist bei diesem Spiel nicht gut. Vor allen Dingen warst du bei uns! Ja, ich habe einen Download gemacht und bin weg. Das reicht mir. Classic. Chris, was hast du für einen Task gemacht? Das reicht, um nicht selbst zu voten, Fred. Ich habe den Ja, ich habe natürlich nicht Ölkasten. gewotet. Ich habe einen Ölkanister aufgeladen und wollte jetzt gerade Richtung Security gehen, weil ich da eine Task hatte, die ich noch nicht kenne. Okay. Also, ich glaube, ich würde einfach Armin voten, weil Armin und David sind mit mir auf jeden Fall What? gestartet und David ist tot. Also ich Ich habe Army gewotet, weil ich mir recht sicher bin, dass das unten, wie gesagt, erst passiert, wenn man einen Download gemacht hat. Das weiß ich nicht, aber. Wenn wir uns da falsch liegen, ist natürlich auch doof. Shooty, warum hast du geskippt? Ich wollte noch fragen, dass mit dem... Er sagt, er hat den Empfang gemacht. Was hat das mit dem Download zu tun? Ich dachte, das ist der Upload bei einem Long Task, wenn du vorher einen Download irgendwo gemacht hast. Okay. Jetzt kann ich mich auch irren. Ja. Okay. Ein toter Fred liegt in der Dusche. Also damit war Armin schon mal der Erste. Ja, also ich bin mir mittlerweile auch sicher, weil ich habe halt danach eben Upload-Task jetzt auch draußen machen müssen. Ich habe vorhin Tim und Baum beim Licht unten gesehen. Die leben beide noch. Wenn wir wirklich vorhin getroffen haben und ich nicht so doof wäre, einen Self-Report zu machen, dann muss es eigentlich Shooty sein. Das sehe ich genauso. Die Frage ist, machst du einen Self-Report? Das ist jetzt eigentlich ganz schön, weil Shooty mir vorwerfen kann, dass es ein Self-Report ist. Wieso nicht? Ich habe keine Ahnung, ich weiß nicht. Ich bin in der Kitchen, habe einen Burger gemacht und bin jetzt nach oben Richtung, was ist das? Meeting Room. Der Tag ging ja eine Weile, was hast du denn sonst so für Tasks gemacht? Außer Burger. Zuvor war ich in Electrical und ich hatte keinen Plan mit diesen Türen. Dann war ich mal in Showers, eure Dreckwäsche sammeln. Und in Records war das der Upload? Ich glaube ja. Also da ist tatsächlich ein Download. Oder der Download. Wie viel habt ihr euch denn gesehen, Baum und Tim? Tim und ich haben uns sehr viel gesehen. Ja, also ich kann... Also ist das ein Self-Report oder ist es Duty? Ja. Lukas, ja ganz simpel. Kannst du mal deinen Weg beschreiben? Wo warst du denn vorher, bevor du Fred in der Dusche gefunden hast? Ich habe Main Hall wieder die Bilder gehabt. Die muss man halt erst reinlegen und dann wieder abholen. Ich habe in Armory, deshalb habe ich euch beim Licht gesehen, Die vier Pistolen aufhängen müssen. Ich habe in Cockpit den Diamant gerubbelt und war jetzt gerade auf dem Weg, um in der Dusche den Kopf zu dengeln. Moment, der Das heißt- Diamant ist im Vault, nicht im Cockpit, oder? Was Aber das ist heißt, du denn kommst auch eher unten rum Richtung Dusche, oder? dort? Also ich bin nach unserem Gespräch in Main Hall gestartet und bin dann links rüber Richtung Cockpit und dann runter Armory Viewing Deck Kitchen. Bin jetzt erst in die rechte Hälfte zurück. Ich habe, als wir gerade eben bei den Kameras vorbeigelaufen sind, habe ich kurz drauf geguckt und ich habe Lukas durch Records laufen sehen, was er gerade irgendwie ausgelassen hat. Warte mal, Records? Ja. Ach so, ja, ich bin halt oben rumgelaufen. Ich habe als letztes den Diamant gepoliert, dann wollte ich diese Fähre, nenne ich es mal, nutzen in Gap Room. Die war dann aber weg. Ne, die war da und dann bin ich über Records runter. Oh, wir sind super weit entfernt von Task 7. Fuck. Ne, aber der, du hast, Was? Okay. Damit ist es wohl eindeutig. Self-Report! Ich bin extra Baum hinterhergelaufen, weil ich jetzt ziemlich sicher war, entweder stirbt er auf dem Weg dahin oder irgendwer erscheint nicht beim Ausmachen. Ja, im Grunde kannst du halt jetzt nur gewinnen, indem du Tim oder mich umbringst, aber dadurch, dass wir zusammen rumlaufen, ist es halt schwierig. Ja, Das wird so elende verboten. Knubbelbildung, ey. Sollte verboten werden. Ich bin immer alleine unterwegs oder oft alleine unterwegs. Muss das Licht ausmachen und hoffen. Ja.